Hallo meine Lieben, heute im Adventskalender war eine kleine Elfe mit separaten Flügeln und da hatte ich eine kleine Idee und was das genau ist, das seht ihr auch gleich nach dem Intro. Für die kleine Elfe hatte ich folgende Assoziation. Für mich hatte das so ein bisschen was mit Fantasy zu tun und dann dachte ich an Kinofilme und somit Kinogutschein und was passt zu einem Kinogutschein? Eine Popcorn-Box. Und die will ich machen mit einem weißen Papier, werde das dann mit Goldfolie ein bisschen verzieren. Ich werde auch noch einen Printencut machen und dann werde ich hier auch noch ein bisschen Pergamentpapier verwenden für die Flügel. Aber das zeige ich euch dann alles nach und nach. Ich würde sagen, wir gehen zuerst ins Design, dann seht ihr nämlich, was ich vorhabe. Die Popcorn-Box wollte ich natürlich nicht also ganz alleine machen und deshalb dachte ich mir, ich suche mal nach Popcorn-Box. Mal gucken, ob wir da was finden. Und da hat es doch einiges. Und ich habe hier diese New Year's Popcorn Box genommen und habe gesagt, anpassen. Und dann wird euch quasi ein neues Projekt geöffnet. Ich mache das jetzt nicht nochmal, weil ich habe es tatsächlich schon vorbereitet. Und meine Idee ist folgende. Ich habe diese Popcorn Box, dann habe ich eben diese kleine Elfe. Da habe ich ein Offset gemacht, damit ich das drucken und schneiden kann. Habe dann vom Offset noch kurz eine Kopie gemacht, damit ich 3 von diesen Elementen schneiden kann. Das eine, was bedruckt ist, plus 2, damit ich da wirklich ein starres Element habe. Als Alternative, ne? Ihr könnt natürlich das Ganze auch lasern, wenn ihr da Lust habt. Aber ich wollte mal eins machen ohne lasern, sondern einfach hier mit der kleinen Elfe hier drauf. Die Flügel sind separat. Und dann habe ich hier oben noch ein Kärtchen mit einem Spruch. Jetzt, bevor ich das alles mache und euch zeige, wie ich das vor allem gemacht habe, kommen wir noch kurz zum Thema Box. Ich werde heute mit der Cricut Joy Extra arbeiten und die Cricut Joy Extra hat ja keinen Falzstift. Jetzt sind diese Linien hier. Wenn ich auf die Ebenen gehe, habe ich diese Popcorn-Box. Eines davon ist die Box, die geschnitten wird als Kontur. Und dann haben wir hier noch die Falzlinien. Jetzt kann ich eben keine feinen Striche oder sowas machen. Und wenn man sich das Design anguckt, ist es eigentlich sehr simpel. Das heißt, überall wo er dann bis dahin schneidet er. Das heißt, ich kann hier die Falzlinien eigentlich manuell nachträglich machen. Wenn ich kurz hier aufs Bild gucke, sehe ich von 1, 2, 3, 4 von der 4. Welle runter in die Ecke eine Falzlinie. Wieder 4 Wellen runter in die Ecke eine Falzlinie. Das kriege ich auch von Hand hin. Von dem her mache ich das einfach so, dass ich die ausblende, bevor ich das dann ausdrucke quasi. Lasst die jetzt aber noch kurz, einfach damit wir die noch sehen vom Design her. Dann habe ich die kleine Elfe hochgeladen. Da könnt ihr einfach Dateien durchsuchen und da, wo ihr das gespeichert habt, die dann hochladen. Ich musste kurz das vordere Bild überspringen, weil da sind Bilder drin, die ihr noch gar nicht sehen dürft. Von dem her, da ist einfach eine Liste von den Bildern, die ich hochgeladen habe und hier kann ich dann sagen, zum Arbeitsplatz hinzufügen. Oder Arbeitsbereich hinzufügen und dann sagen, anzeigen. Jetzt habe ich sie zweimal, brauchen wir nicht, ich brauche sie nur einmal. Das ist diese Datei hier und die habe ich dann einfach kleiner gemacht, so dass sie hier in den unteren Bereich passt. Und davon habe ich ein Offset gemacht, bearbeiten, Offset. Und aber nur ein kleines, also nicht riesig hier. Ja, jetzt haben wir fertig. Jetzt ist die wieder verschwunden, ist aber nicht, sondern die ist einfach ganz hinten. Von dem her nehmen wir die in den Vordergrund. Weil damit will ich noch ein bisschen was machen. Ich will diese Innenteile will ich nicht haben, deshalb gehe ich auf Kontur
und lösche hier die Teile, damit es wirklich nur noch die Kontur ist. Die habe ich dann von der Farbe her auf weiß gesetzt, weil ich weiß, dass ich die weiß haben will, und habe die zweimal noch dupliziert. Na, das sind die, die ich einfach ausschneide und dann hinter dieses Element hier klebe. Und jetzt haben wir diese Elfe hier und die soll wieder nach vorne kommen. So. Jetzt muss ich kurz gucken, welches das richtige Offset ist. Das ist das hier. Das heißt, dieses Offset plus die Elfe markiere ich und dann sage ich hier Ebenen, weil so habe ich dann ein Drucken und Schneiden und es hängt alles zusammen. Dann habe ich die Flügel genommen und da hat man auch wieder hochladen. Diesmal habe ich eben die Flügel, sage zum Arbeitsbereich hinzufügen, sage anzeigen. Und da muss ich jetzt natürlich gucken, dass das von der Größe her, ich glaube, ich muss mein Bildschirm, die Folie, die ich auf meinem Bildschirm habe, irgendwie mal auswechseln. Genau, was ich sagen wollte, dass ich diese Flügel versuche so an ihre Größe anzupassen. Ich würde sagen, so passt es. Jetzt will ich das haben, plus ich will ein Offset haben. Hier gehe ich sogar noch ein bisschen kleiner. Gut zu gucken, das sind die Flügel. Ich lösche hier kurz meins, was ich hatte. Das hier will ich aus der Goldfolie ausschneiden, das hier will ich aus dem Pergamentpapier ausschneiden und deshalb gucke ich da natürlich auch wieder, dass ich alle ausgeblendet habe, dass ich nur die Kontur ringsherum habe. Und dem gebe ich jetzt kurz so eine beige Farbe, einfach damit ich da einen Unterschied oder eine hellgraue Farbe, was auch immer. Dass ich weiß, okay, das hier und das hier, also die beiden, das wird weißes Papier sein, wo ich nur ausschneide. Das hier wird eine Goldfolie sein. Das hier ist das Pergamentpapier, das hier ist ein Drucken und Schneiden und das hier mache ich auch aus dem weißen Papier. So, jetzt muss ich natürlich die Falz noch ausblenden und nur sagen, das hier, also die Box selber, die ist bei mir auch weiß. Und dann habe ich hier oben noch einen Zettel. Also, was ich auch noch machen wollte, ist, um die Box zu verzieren, wollte ich noch so ein paar Goldpunkte. Das heißt, ich nehme Kreise rein, mache die aber ziemlich kleiner, einfach, dass es zum Verhältnis von der Box stimmt. Bei mir ist es jetzt, was haben wir hier, nehme 1 Zentimeter, reicht eigentlich, und das dupliziere ich jetzt doch schon ein paar Mal. So, und diese Punkte alle verbinde ich und sage denen, das soll auch das Gold sein. Weil damit will ich die Box dann verschmücken oder beschmücken oder aufhübschen, wie auch immer man das sagen will. So, jetzt fällt uns noch ein Spruch hier drauf. Ich glaube, ich mache dieses hintere Teil in Gold, schneide ich das aus einmal. Dupliziere das kurz, weil ich habe jetzt kein Gold, was in der Farbe ist, und deshalb schneide ich das einfach aus dem Vinyl aus, plus auch nochmal aus dem weißen Papier. Dann kann ich nämlich dieses Vinyl einfach auf das weiße Papier drauf kleben. Dann habe ich quasi einen Hintergrund für den Spruch, der in Gold ist. Das heißt, ich habe hier eine Form mit
abgerundeten Ecken genommen und habe das so in der Größe ein bisschen angepasst, einfach weil ich wollte, dass das quasi in zwischen diese beiden, also auf eine Seite der Box passt. Das ist bei mir 5,62 mal 4,08. Das würdet ihr auf weiß setzen. Dann könnt ihr eine Schrift hinzufügen. Dann vom Stil her habe ich eine Schrift von Creative Fabrica. Die heißt, wo haben wir so, Breathe In. Und dann habe ich den Text einfach hier so in das Kärtchen reingepasst. Dann beide markieren und dann könnt ihr hier sagen, auch wieder dieses Ebnen. Weil dann ist es ein Drucken und dann Schneiden und dann schneidet es ringsherum. Genau. So, jetzt würde ich sagen, ich habe alle Teile. Noch kurz sicherstellen, dass das hier auch Platz hat auf meinem Blatt. Das ist in der Breite 29, in der Höhe 16. Das heißt, es passt auf eine A4-Seite. Das war wichtig. Jo. Spiegeln muss ich nichts, weil ich habe nichts mit Hitzetransfer. Flügel sind Gold, ne? Gut. Dann würde ich sagen, kann ich auf Herstellen gehen und dann wird er garantiert zuerst das Drucken, dann Schneiden machen. Das heißt, ich habe mein Papier gleich schon mal in den Drucker gelegt, gehe hier auf Herstellen, sage auf der Schneidematte bestätigen. Und wie gesagt, er macht zuerst das Drucken und dann Schneiden. Das kann ich sagen, weiter. Dann kann ich sagen, an Drucker senden und da nehme ich Farbe raus, weil ich habe nur schwarz-weiß. Optimale Qualität und sage drucken. Das hat er hier auch schon wunderbar ausgedruckt. Ich kann das auf die Matte machen. Dann gehe ich auf alle Materialien und dann beim Papier oder nee, das heißt anders, Farbkarton. Moment, Farbkarton. Der 260er, es ist ein bisschen mehr und deshalb gehe ich hier nicht auf Standarddruck, sondern ich gehe auf mehr. Und genau, dann kann ich die Matte hier schon laden. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? So, das ging auch schnell. Von dem her kann ich das auswerfen. Ich habe es jetzt nicht noch getestet, ob es geschnitten hat, weil ich habe gestern gerade genau das gleiche Material mit den genau gleichen Einstellungen geschnitten und das hat wunderbar funktioniert. Von dem her habe ich das jetzt einfach, habe ich darauf vertraut und das hat auch wunderbar funktioniert. Das heißt, die ersten beiden Elemente habe ich schon, nämlich dieses Lass dich verzaubern und die kleine Elfe. Jetzt als nächstes kommt die Box. Und ich gehe jetzt kurz auf Abbrechen, weil wenn ich die Matten angucke, habe ich hier die kleine und dann nochmal ein Viereck und die kleine. Und ich habe das Gefühl, das passt eigentlich alles auf der anderen Matte. Von dem her sage ich, auf diese Matte verschieben. Moment kurz. Die Popcorn-Box hätte ich gerne hier. Aber dieses Element nehmen wir zum Beispiel hier hin. Und das hat wunderbar Platz. Und dann können wir auch die kleine rübernehmen. Die können wir hier oben platzieren. Und hat alles wunderbar Platz auf einer Matte.
Das wäre das Papier. Hier ist nichts mehr. Pergament. Und es ist gut, dass ich das angeguckt habe, weil ich habe die Flügel nicht verschweißt und deshalb ist das hier so komisch. Von dem her müssen wir das dann nochmal machen. Hier, dieses Ding müssen wir verbinden, damit es dann auch alles richtig schneidet. Muss ich kurz gucken, abbrechen, weil drucken und schneiden müssen wir kein zweites Mal machen, das hatte ich schon. Genau, herstellen. Auf der Matte bestätigen. Jetzt müssen wir diese Aktion leider noch mal machen. Und jetzt die erste Matte ist eben Papier, deshalb nehme ich hier nochmal den Farbkarton 216er mit einem Druck, also Mehrdruck. Und schon ist das fertig. Und hier wichtig, ne, dass ihr die Matte umdreht und das wirklich das Papier oder die Matte vom Papier löst und nicht umgekehrt, weil sonst wölbt sich die ganze Box und das wäre dann schade. We'll talk a cup of kindness yet for days of... Dann haben wir hier die kleine Fee. Das müsste jetzt eigentlich wunderbar aufeinander passen und bekommt einfach eine schöne Dicke dann hin. Schön stabiles Element. Dann haben wir das, wo dann die Goldfolie drauf kommt. Und hier die Box, die falzen wir nachher noch. Jetzt geht es aber schon weiter mit dem Pergamentpapier. Könntet ihr auch die Light Grip Matte nehmen. Ich wage es jetzt, dass ich das so mache. Und hier müssen wir natürlich vom Material her, da nehme ich jetzt wirklich Papier. Ist nicht so filigran, das sollte gehen. Ich nehme einfach hier ein Laserkopierpapier. Da bin ich jetzt natürlich extrem vorsichtig und nehme den Schaber, um das zu lösen. Kann ich noch so vorsichtig sein? Es hat es nicht richtig geschnitten. Gut, das müssen wir nachher noch kurz nochmal schneiden. Jetzt kommt aber zuerst Gold. Dann muss ich auch noch das Material auswählen. Dann nehmen wir das Premium Vinyl Glanz. Dann kann ich lossagen. Der wird jetzt ein Momentchen schneiden. Deshalb schiebe ich den einfach ein bisschen auf die Seite und falze hier kurz die Box. Das heißt, ich nehme hier einfach so eine Falzkugel und jetzt hatten wir ja gesehen, es sind immer 4 von diesen Teilen und das geht dann in die Ecke rein. Das heißt, von hier nach hier unten. Dann 1, 2, 3, 4 und da oben nach hier unten. Dann noch wieder 1, 2, 3, 4. Von da nach hier. Dann sollte es von der Ecke in diese Ecke hier gehen. Sorry, das seht ihr gar nicht. Von dieser Ecke in diese Ecke hier. Und hier von der Ecke zu dieser Ecke. Und hier haben wir auch noch eine von der Ecke zu der Ecke. Ihr könnt es natürlich auch mit dem Cricut Maker machen, weil da haben wir ja einen Falzstift. Aber ich wollte es jetzt heute mit der Cricut Joy extra machen. Hier haben wir auch noch eine von der Ecke hier in die Ecke hier runter. So. Dann habe ich nämlich meine Falzlinien alle schon. Dann wird das hier zusammengeklebt
Dann haben wir hier 2 Klebelaschen, das kommt rein. Und dann haben wir hier dann wunderbar unsere kleine Popcorn-Box. Das ist dieses hier. Jetzt habt ihr gar nicht gesehen, dass hier drüben ein ziemliches Chaos entstanden ist, weil so filigran beim Schmetterling fand er nicht zwingend gut. Von dem her war das nix. Der Rest hat wunderbar geklappt. Das Rechteck auch wunderbar. Nur eben der Schmetterling, das war wirklich viel zu filigran für so eine dicke Folie. Ist aber kein Problem, was ich einfach jeweils gucke, wenn das sowas passiert, dass ich mir kurz das Messer angucke, dass das wirklich sauber ist. Und da nicht irgendwelche Folie drin ist. Passt, wunderbar, kann ich wieder reinmachen. Und kleine Planänderung, weil wir haben ja quasi das Pergamentpapier, was ich eh noch mal machen muss. Schneide ich das mal aus dem Pergamentpapier raus. Das heißt, alles, was ich jetzt nicht brauche, blende ich hier aus. Das kopiere ich einmal kurz, weil einmal will ich es aus dem Pergamentpapier ausschneiden und einmal will ich es schreiben lassen. Das heißt, ich mache hier Stift, Feinstift, passt. Und mache den hier schön auf das Offset drauf. Und dann verbinde ich die beiden. Jetzt muss ich da noch kurz gucken. Das, was ich jetzt verbunden habe, will ich das hier unten, soll weiß sein. Das mache ich kurz auf ein Papier. Es geht nur darum, dass ich was habe zum Durchposten, wo ich da hier dann mit einem Goldstift drauf kann. Das heißt, ich gebe hier einfach so ein bisschen von dem Papier kurz drauf, was ich vorhin verwendet habe. Jetzt kurz gucken, dass ich das Richtige nehme. Ja, so ist das hier. Wunderbar. Sage ich weiter. Alle Materialien, da müsste es immer wieder der Farbkarton sein, aber dann mit Druck mehr. Dann habe ich hier den Cricut Joy Stift. Weil der sagt mir nämlich jetzt, ich soll zuerst den Stift einfügen. Machen wir natürlich. Wenn ihr euch fragt, warum mache ich das nicht gleich mit einem Goldstift? Ich habe für die Cricut Joy keinen Goldstift, nur einen schwarzen. Das ist mir für die Flügel so ein bisschen zu stark. Das heißt, hier Messer wieder reingeben, damit der das schneiden kann. Ist das jetzt richtig drin? Ja. Gut, los. Dann habe ich hier meine kleinen Flügel, die ich zum Nachzeichnen verwenden kann. Dann nehmen wir hier das Pergamentpapier mit Vorteil, da jetzt, wo ich noch nicht das angeschnitten hatte. Material. Jetzt ist die Frage, was nehmen wir da? Leichter Farbkarton, weil ich habe schon, es ist ein relativ dickes Pergamentpapier. Wir versuchen es nochmal. Testschnitte wäre nicht schlecht, aber das Element ist so klein, da dachte ich mir jetzt, wir versuchen es halt einfach mit dem als Testschnitt. So, dann haben wir hier auch schon alle Teile quasi ausgeschnitten.
Und ich lege jetzt einfach hier diesen Schmetterling auf den anderen drauf. Mache den kurz hier mit so 2 kleinen Klebepunkten fest, die ich nachher sowieso verwende. Weil beim Pergamentpapier ist es ja immer nicht so schön, wenn man da Kleber drunter macht, weil man den sehr schnell sieht. Dann platziere ich das schön hier auf dem Schmetterling drauf. Und jetzt nehme ich ganz einfach einen Goldstift. Kurz gucken, dass der auf dem Pergament funktioniert. Ja, tut er. Und fahre das ganz einfach kurz nach von Hand. Und so habe ich jetzt quasi den in Gold. Hätte ich eigentlich wissen müssen, dass das mit dem Plotter nicht funktionieren wird, weil das war schon sehr dünn. Jetzt muss ich nur gucken, dass ich das hier runterkriege, ohne dass ich den zerreiße. So, Klebepunkte sind hier dran. Ne? Das lege ich kurz auf die Seite, weil jetzt geht es ums Zusammenbauen. Wir haben Punkte, wir haben eine Box, wir haben das für das Label, das hier für das Label, das hier für das Label und dann die kleinen Flügel noch. Bevor ich die Box zusammenbaue, mache ich hier diese Punkte drauf. Die verteile ich einfach mal so ein bisschen wild. Brauche ich jetzt auch nicht wirklich eine Übertragungsfolie, sondern die kann man da ganz einfach drauf, also runternehmen und drauf machen. So, meine Punkte sind aufgebraucht. Das heißt, ich kann die Box hier an der Klebelasche zusammenkleben. So, dann habe ich hier wunderbar meine kleine Popcorn-Box. Dann kommt die kleine hier. Da müssen wir die 3 Stück auch aufeinander kleben. Dann haben wir hier ein schönes, robustes Element. Dann brauchen wir den, glaube ich, schon nicht mehr, weil hier drauf kommt ja noch die Goldfolie drauf. So schnell hat man Goldpapier. Genau, und dann kommt das hier drauf. Plus die kleine unten. Und natürlich bekommt die auch noch ihre kleinen Elfenflügel. Kurz gucken, wie das am besten aussieht. Und jetzt, hier ist meine Klebelasche, dann wäre das hier vorne. Da werde ich mit Klebepunkten arbeiten, einfach um dem Ganzen auch noch so ein bisschen Dimension zu geben. Und auch da mache ich nochmal Klebepunkte dahinter. Kurz gucken, wie das hier kommen wird. Ich mache das eher im oberen Bereich fest. Aber eigentlich lieber mittig und nicht irgendwo. Heute läuft's. Ihr wollt nicht wissen, was ich für einen Arbeitstag hatte. So, jetzt was machen wir mit der kleinen hier?
glaube, die hätte ich auch gerne erhöht. Dann setzen wir die hier unten in die Ecke, aber trotzdem gerade, weil die guckt ja so ein bisschen hoch. Passt eigentlich, weil die guckt da zum Schild hoch. Und dann haben wir hier eine süße kleine Popcorn-Box mit Goldpunkten. Der kleinen süßen Elfe mit den Flügeln. Und dann oben den Spruch, lass dich verzaubern. Jetzt fehlen natürlich noch Popcorn, ne? Und um jetzt hier so ein bisschen im Goldthema drin zu bleiben, habe ich natürlich karamellisierte, goldige quasi Popcorn reingemacht. Oben noch ein kleines Band mit einem Goldband. Und das kann dann zusammen mit dem Kinogutschein quasi verschenkt werden. Dann haben wir hier unten die kleine Fee mit den Goldflügeln aus dem Pergamentpapier. Mehrere Lagen, damit das hier auch so ein bisschen Dimension bekommt. Dann hier oben das Tag mit dem Aufdrucken und Schneiden und dann der Goldfolie. Die Box simpel gemacht. Wenn ihr mit dem Maker arbeitet, könnt ihr da natürlich auch größer gehen, aber ihr seht, ihr könnt auch tatsächlich mit der kleinen schon coole Verpackung machen. Und das war die Idee, die ich euch heute mit auf den Weg geben wollte. Ich hoffe, euch hat diese Idee gefallen, dass ihr da Lust habt, das selber auch auszuprobieren und dass ich euch morgen im nächsten Video wiedersehe. Bis bald! Should old acquaintance be forgot and days of old